Das sind tolle Einstellungen, finde ich hier. Diese Landschaft ist schon fast wie ein Kunstwerk. Dann kriegt man ein paar... Oh Gott. Das läuft gar nicht zu fahren. Da brauche ich 5,5 oder wie? Und ich hasse das Segel. 4,3? 4,7. 5,9. Heute haben wir ein Glück. Es ist der erste Tag der Saison, zumindest für mich. Ich bin nach Hamburg dieses Jahr. Es ist ein bisschen schwierig für mich zu gehen, auf jeden Fall zu gehen. Heute haben wir 15 bis 20 Bours. Wir haben ein bisschen stabiler Wind. Es ist auch ein sehr guter Temperatur. Wir haben 22 C. Die Wasser ist ungefähr 16 C. Man sieht, dass die Wind aus dem Westen kommt. Es ist heute ziemlich busy. Wir sind in Heidkarte, in Deutschland. Ich glaube, ihr habt mich nicht in meinen letzten Videos, weil ich oft Deutsch gesprochen habe. Ich bin immer noch ein Lerner. Ich versuche, mich zu fahren und zu fahren. Ich versuche, mich zu fahren mit dem Harness zu fahren. Das war ein bisschen schwierig für mich. Aber ich kann das Wasser starten. Und jetzt ist es der erste Tag der Saison. Ich werde es einfach schnell machen. Ich werde es cool machen. Ich werde es Wasser starten. Ich werde es von Zeit zu fahren. und sehen, wo es geht. Heute haben wir 5.5 m². Relativ großartig. Ich bin nicht so genutzt, aber es sollte gut sein. Noch ein wenig länger. Und dann ist das nicht so schlimm. Ich werde es einfach nicht so schwer machen. Ich werde es geschült machen. Es dauern. Ich werde es sicher. Ich werde es gut machen. Ich werde es gleich weiter nachdenken. Ich werde es gern. Ich werde es viel zu tun. Dann erkläre ichs das. Das war's für heute. Hey guys, he eventually died this winter in my good camera, so I have to use the bad one. Let's hope the best, I hope you can hear me. Well, the wind got a little bit less, not really much power in it. We gotta see. It's a very shaky one. Oh, there's my father. Yeah, it's got so much, so much. Right. Let's try, oh my god, oh, waves. Let's try to get into the harness. Harness. I also gotta practice how to sail with the straps. Harness. Water start. Let's go. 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 Earlier. Let's go. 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 I'm not shallow water. Mit Tatsui, no? Tatsui mit dem Rollwind So... Should be fine There we go, let's just try Try Roll There we go, there we go Oh boy Waves Waves Oh, there we go, there we go, there we go And those waves, holy And it's nothing compared to what I'm used to There's still After a warm, cold winter On my couch It's quite Different There we go These are waves One There we go That works Hardest Oh This quick I would like to drive with the straps But I can't really reach them Holy Oh Oh my god This is too fast With that strap Do it like that It's very chill Very chill It's very easy I like it There we go There we go There we go I need to do the straps next time Try to do the straps second time Whoa! Strap! And I tore it That's what I love I like to do the straps I got the straps I got the straps Und jetzt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020